O hoher Baum des Schauens, der sich entlaubt! Nun heißt's gewachsen sein dem Übermaße von Himmel, das durch seine Äste bricht. Erfüllt vom Sommer schien er tief und dicht, uns beinah denkend ein vertrautes Haupt. Nun wird sein ganzes Innere zur Straße des Himmels, und der Himmel kennt uns nicht. Ein Äußerstes, das wir wie Vogelflug uns werfen, durch das Neue Aufgetane, das uns verleugnet mit dem Recht des Raums, der nur mit Welten umgeht, unseres Saums Wellengefühle, suchen nach Bezug und trösten sich im Offenen als Fahne. Aber ein Heimweh meint das Haupt des Baums. Das ist eine Äußerstes! Das ist eine Äußerstes!